Hi, wir sind Tina und Dirk von Let's Get Otter hier und heute nehmen wir euch mit in den faszinierenden Abisko Nationalpark ganz hier oben im Norden von Schweden. Viel Spaß! Und da dürfte die Landschaft sich sehr bald deutlich ändern. Unsere ersten Rentiere! Wie schön kann es denn irgendwo sein, ey? Wir beginnen dieses Video, wo unsere letzte Episode aufgehört hat, an diesem schönen Stellplatz an der Ostküste. Hier haben wir 3 Tage verbracht und dabei die angenehme Ruhe und schöne Aussicht genossen. In dieser Episode machen wir uns auf den Weg nach Schwedisch Lappland, überqueren den Polarkreis, bestaunen den reißenden Jokkfall-Wasserfall und sehen unsere ersten Rentiere, bevor wir den wahnsinnig schönen Abisko Nationalpark erreichen. Die gesamte Strecke sind wir innerhalb von 2 Tagen gefahren. Wir haben also ausnahmsweise mal richtig Gas gegeben. Und jetzt, Film ab! It's a beautiful world out there. Just don't pass on the dare. If you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. It can be a bit frightening. Something you don't know. You need a little enlightening. It'll make you grow. It's a beautiful world out there. Auf dem Weg in den Norden haben wir erst der Küstenstadt Luleå einen kurzen Besuch abgestattet und dann der benachbarten Kirchenstadt Gammelstad, die zum UNESCO-Weltkulturerbe gehört. Die Kirchenstadt stammt vermutlich aus dem 16. Jahrhundert, als es hier im Norden noch nicht allzu viele Kirchen gab und die Menschen aus großer Entfernung kamen, um hier zur Kirche gehen zu können. Da die Distanzen zu lang waren, um am gleichen Tag noch die Heimreise anzutreten, wurden viele kleine Hütten gebaut, in denen die Gläubigen übernachten konnten. 71 solcher Kirchenstädte soll es in Schweden mal gegeben haben. 16 davon existieren heute noch und Gammelstad, was übersetzt so viel wie alte Stadt bedeutet, ist mit rund 400 Hütten die größte noch erhaltene. It can be a bit frightening. Something you don't know. You need a little enlightening. It'll make you grow. It's a beautiful world out there. Just don't pass on the dare. If you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. Oh, it's a beautiful world out there. Just don't pass on the dare. If you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. Oh, if you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. Das war ein schöner kleiner Zwischenstopp. Wir sind hier jetzt schon ganz im Norden der schwedischen Ostküste. Ich glaube nur noch knapp 50 Kilometer von der Grenze zu Finnland entfernt. Da fahren wir jetzt aber nicht hin, sondern wir fahren jetzt in Richtung Nordwesten, in Richtung Norwegen, in Richtung Inland, in Richtung Abisko Nationalpark. Und da dürfte die Landschaft sich sehr bald deutlich ändern und bergiger werden. Wir sind sehr gespannt. Weiter geht's. Hallo ihr Kleinen! Unsere ersten Rentiere! Gestern haben wir tatsächlich schon Elch gesehen, aber das konnten wir euch nicht zeigen, weil wir haben es nicht filmen können. Da waren wir auf der Autobahn unterwegs, irgendwie 110 km/h und der war auf der linken Straßenseite ganz kurz hinter dem Zaun. Wir haben ihn nur so 1,5 Sekunden gesehen. Aber es war ein richtiger Elch, ein richtig großer Elch. Ja. Also wir hoffen, dass wir auch noch mal einen vor die Linse bekommen. Aber wir haben jetzt ja auch hier erst angefangen im Norden, also wir haben noch einiges vor uns. Ja. Wir sind genau am Polarkreis, also wenn man so will. Da ist ein ganz, ganz altes Schild. Hier ist ein
Ja, genauso altes Café, was heruntergekommen ist und ja, nicht mehr benutzt. Wir sind an einer Seitenstraße, nicht an der Hauptstraße, ja, wenn man so möchte. Und da sind einfach Rentiere. Hallo Schweden. I'll be a melody in the night, be like a rhapsody out of spite. Give me a cue to start the show. Give me 1, 2, 3, let's go. Let me just reminisce for a change. Give you the genesis of my range. And when the whole world starts to fall, I'll be the one rising up, standing tall. They got me like oh. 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 You better believe I'll run the train. I'll be the rain in Spain, change the game up. Make this my start, state of the art. I'll be a rocket, yeah. Like a hurricane in the day, supersonic like an airplane, far away. As soon as I drop the beat down low, everybody knock, give me some more. Let me just improvise a couple lines, break it down, symbolize a couple times. And when the whole room starts to cheer, that'll be the reason why I'm here. They got me like oh. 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 You better believe I'll run the train. I'll be the rain in Spain, change the game up. Make this my start, state of the art. I'll be a rocket. I'll be in the night, out of spite. Give me a cue to start the show. Give me a 1, 2, 3, let's go. Let me just reminisce for a change. Give you the genesis of the range. Für diese Stelle hatten wir eigentlich ein Video aufgenommen, bei dem euch Dirk ein bisschen was zur Fahrt hierher und zu diesem Stellplatz erzählt. Aber leider mussten wir beim Schneiden feststellen, dass das Mikrofon keinen Ton aufgenommen hat. Daher in Kürze von mir. Die Fahrt von der Ostküste hinein nach Schwäbisch Lappland war, wie ihr gesehen habt, wahnsinnig toll. Die Landschaft hat sich dramatisch geändert. Keine Küste und Strände mehr, sondern hohe Berge mit Schnee auf den Gipfeln. Der Stellplatz hier liegt etwas außerhalb des Abisko-Nationalparks, gut 15 Minuten westlich davon. Im Nationalpark selbst ist das Übernachten im Camper verboten, aber vor allem westlich vom Park in Richtung der norwegischen Grenze gibt es ein paar kleine Parkplätze, auf denen Camper stehen dürfen. Und das wird rege in Anspruch genommen. So sehr, dass bei unserer Ankunft alle vermeintlich schönen Plätze am Wasser bereits belegt waren. Wir haben dann mit diesem Platz hier Vorlieb genommen. Der liegt zwar direkt an der Straße, aber das war halb so schlimm. Nachts war es immer ruhig und was will man mehr? Der Platz ist kostenlos, hier zu übernachten ist erlaubt und von hier ist man innerhalb von 15 Minuten im Zentrum des Nationalparks. Top! I dare you dig a little deeper. It makes you feel a little stronger. Who knows what you may find? You'll see in your own time. It might just take a little longer. It all goes by. So, unsere erste Wanderung, nur ein paar Kilometer. Welchen Track wir machen, blenden wir euch jetzt wie immer schön hier in der Karte ein. Ja. Und wir sind sehr gespannt.
Das Wetter ist ein Traum. Und die Landschaft ist ein Traum. Ja. Ich bin jetzt schon verliebt. Also hier geht mein Herz auf. Berge, Wasser, Schnee, Natur. Mega geil. Sehr schön. Los geht's. Dare you run a little faster? One step, you are on your way now. Embrace all your weakness. Therein lies the secret. The water's never gonna drain out. It all goes by so slowly. Ooh, you waited your whole life. Your days turn into nights. Now let the river flow deep into the ocean. All the time you know you are moving with emotion. Let the river flow. Can you hear it whisper? It goes by so slow, like a solitary drifter. Wie heftig schön es hier einfach ist. Das ist für mich echt hier irgendwie das Paradies. Was geht, Mann? Wie schön kann es denn irgendwo sein, ey? I dare you dig a little deeper. It makes you feel a little stronger. Who knows what you may find? You'll see it in your own time. It might just take a little longer. Now let the river flow deep into the ocean. All the time you go, you are moving with emotion. Let the river flow. Happy times! Goes by so slow, like a solitary drifter. Das war sehr, sehr cool, aber auch relativ kurz, irgendwie 5-6 Kilometer. Wir waren jetzt 1 Stunde 45 unterwegs und ja, da wir noch Luft haben, gehen wir jetzt noch eine andere kleine Runde in den Canyon hier runter. Das ja, ist nur eine ganz kurze 30-Minuten-Runde, es soll sehr schön sein. Met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. Then tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Kommst du darauf klar, dass wir im absoluten Norden Schwedens sind und hier richtig schwitzen? Nein. Es ist so verrückt. Es sind einfach irgendwie fast 30 Grad. Ja. Die Sonne ballert hier hinten drauf. Dank Tina habe ich einen neuen Haarschnitt und die neue Frisur werde ich jetzt direkt mal spazieren tragen. Hier vor dem Campspot, wo wir stehen, ist so ein kleiner Pfad. Ich konnte auf der Karte nicht so richtig erkennen, wo der hinführt. Da geht er rechts rein. Und das gehe ich jetzt einfach mal erkunden und nehme euch gerne mit.
day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. Okay, ich musste umdrehen. Ich werde von den Mücken zerfressen. Als die Sonne noch draußen war, war alles fein. Aber jetzt ist so eine fette Wolke seit eigentlich 20 Minuten oder so schon davor. Ja, ich wurde zerfressen. So, wir wollen jetzt unter die Bergsteiger gehen und diesen Berg da besteigen. Ich hoffe, ihr konntet das sehen. Ich glaube, es sind ungefähr 1000 Höhenmeter. Mal schauen, wie anstrengend das wird. Jetzt fährt ihr im Zug vorbei. Los geht's. That you made your mind up, 'cause lately all it ever does is change. Feels like we're only talking, going round and around, back around. Achso, es könnte sein, dass wir vergessen haben zu erwähnen, dass wir schummeln. Wir fahren mit dem Lift hoch. I'll do it on my way. I'm gonna show you what I'm going through. Get you out of your car. Die letzten 250 Höhenmeter gilt es dann jetzt doch noch zu laufen. Aber es ist super schön hier oben. Ja. Ist echt richtig cool. Anstrengend. Es sind halt immer noch irgendwie 25 Grad oder so. Das merkt man. Running from all things at once without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up. I somehow made it through without
Schnee im Juli in Schweden. Schön. Naja. Wuhu. Lust auf den Schneeballschlacht? Ah. I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Das war's schon wieder mit dieser Episode. Wahnsinn, wie schön es hier im Norden einfach ist. Es ist ein ganz anderes Schweden als das, was wir im Süden bisher so erlebt haben. Sind wir begeistert? Absolut. Und wir sind noch nicht ganz am Ende mit unserer Erkundungstour des Abisko-Nationalparks. Wenn ihr noch mehr Wasserfälle, Berge und einen richtig coolen Stellplatz hier kurz vor den Toren des Parks sehen möchtet, dann dürft ihr die nächste Episode nicht verpassen. Bis dahin, vielen Dank fürs Zugucken und bis zum nächsten Mal. Come seek me